Hallo zusammen. Heute geht es mal um ein ganz anderes Thema, weniger um das Fahren als vielmehr um den Sound. Und zwar der Sound der Rollen als auch von verschiedenen Frames. Dazu werde ich auf dem gleichen Untergrund fahren, sodass man einen Vergleich hat, wie sie sich anhören. Und ich bin gespannt aufs Ergebnis und von daher kann ich nur empfehlen, zieht euch am besten einen Kopfhörer an, dann könnt ihr es in einem sauberen Stereo hören. Also, jetzt geht's los. Schaut es euch an. Nein, besser, hört es euch an. Ja, zum Schluss noch ein paar Backstage-Informationen. Wie ist der Film entstanden? Vor allen Dingen mit welchen Kameras, mit welchem Mikrofon. Zum einen das hier. Das ist eine DJI Osmo Pocket 2. Sehr kleine, intelligente Kamera mit eingebautem Gimbal, wie man sieht, der natürlich entsprechend schnelle Bewegungen sehr gut ausgleicht. Und das Schöne an der Kamera ist ein Mikrofonsystem mit 4 rundum Mikrofonen. Produziert wirklich einen fabelhaften Klang. Und das andere ist das hier. Nein, das ist nicht mein Rasierpinsel. Das ist ein Audiorekorder, ein Zoom H1N, kleines Gerät mit aufgesetzter Deadcat. Nein, auch hier ist es keine tote Katze und es sind keine Tiere dafür ums Leben gekommen, sondern es ist ein Kunstfell, was man einsetzt, um Windgeräusche zu unterdrücken, insbesondere bei schnellen Bewegungen, also beim Skaten. Also, das mal so als Info, wie die Filme so entstehen und was dafür eingesetzt wird.